Hallöchen, meine Freunde, und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Demon Day. Heute präsentiere ich euch Kill It With Fire 2, der legendäre, wie sagt man das nochmal? Vorgänger? Ja, Vorgänger von Kill It With Fire 3, welcher noch geplant ist in Zukunft. Aber was mich persönlich bei diesem Spiel überrascht hat, ist, dass man nicht nur eine Kampagne, Einzelspiel hat, sondern auch einen Koop-Modus. Und ratet mal, wer da ist. Der Fatzki vielleicht? Ja! Bravo, Fatzki, bravo! Hey, Pavi. Willkommen zurück an Bord, Leute. Auch doch du, Fatzki. Bist du bereit, um so ein paar richtige Spinnen zu töten? Ja. Ja, leider hat der gute Fatzki hier eine kleine Spinnenphobie, deshalb muss ich die gruselige Spinnen erst noch ausblenden. Genau, ich würde es euch gerne mal zeigen. Ich habe jetzt nicht unbedingt Phobie vor der Spinne zum Anschauen, aber natürlich gibt es die Möglichkeit, da in den Einstellungen allgemein gruselige Spinnen auszublenden, dann sind sie ein bisschen kloppiger. Sind immer noch Ach, ich weiß nicht. Spinnen-Soundeffekte mache ich jetzt auch kurz mal aus. Ich kann es ja mal während dem Spiel noch umschalten, aber für die, die vielleicht nicht gerade so Bock auf Spinnen haben, nehme ich es hier mal raus. Sonst haben wir hier nicht viel grosse Auswahl, Videoeinstellungen, Audio. Ist nicht allzu viel, Steuerung auch nicht. Ja, noch nicht, doch nicht. Aber ich glaube, das wird auch nicht, glaube ich, verbessert. Ich glaube, die Steuerung ist absolut top, so wie sie jetzt ist. Dann haben wir hier, ja, Kampagne, das würden wir jetzt sicher mal zuerst machen. Dann Spinnenjagd ist einfach so ein Online-Modus eigentlich. PvP. Ja, haben wir auch schon ausprobiert. Zeigen wir vielleicht auch noch. Auf jeden Fall hat er die Spinne aber ganz schön gewonnen, Fatzki. Ja? Zweite Runde, ja. Ja. Warst du immer auf der anderen Seite des Hauses. Okay, ja, du mit dem einen Versteck, ich bin wenigstens noch rumgesäckelt. Ich habe mich nie versteckt, ich war die ganze Zeit im Korridor. Aber du bist halt die falsche Seite des Hauses gewesen. Aber ich bin nicht an dir vorbeigesäckelt, ohne dass ich dich gesehen habe. Ja. Doch, ich war einfach nur auf dem Flur rumgestanden, hab nichts getan. Okay. Und du warst immer auf der anderen Seite des Hauses. Ja. Okay, jetzt muss man zuerst einmal eine Privatparty hosten. Übrigens, wir starten dann im Raumschiff. Das ist eigentlich nicht der Anfang vom Spiel. Ja. Eigentlich würden wir zu Hause anfangen, aber das haben wir leider schon gespielt. Deshalb, und wir können es leider nicht zurück. Außer wir würden am Anfang das noch, außer wir spielen es nochmal durch. Was meinst du, Fatzki? Weißt du, wenn es dann kommen? Wir müssen also den Spielstand wahrscheinlich einfach nochmal löschen, weil da haben wir ja nicht die Möglichkeit. Aber wir haben jetzt momentan keine Spielstände hier. Nein, so wichtig ist das Tutorial. Spielt zu Hause, Anführungs-Schlusszeichen. Ein kleiner Twist hat es drin, das könnt ihr ja gerne anschauen, falls ihr spielt. Jawohl, jetzt sind wir hier im Raumschiff. Interdimensionales Forschungsraumschiff. Aber ich bin jetzt momentan alleine. Fatzki ist noch auf der Erde. Fatzki, du kannst dich einladen. Der Code ist X7DK. Also X7 Donkey Kong. DK. Bestätigen. Ja. Da geht's ja. Sonst müssten wir es blurren oder irgendwie anders machen. Oh, ah, Fatzki ist da. Kuckuck, hallo. Hallo. Hey, hau mir die Fresse, du. Hallo. Also mal ehrlich, kaum ist mal hier und schon. Was, man kann blättern. Ah. Auf jeden Fall, ich höre, Fatzki, ich möchte dich nicht beunruhigen, aber ich höre Spinnen! Du hast Spinnen? Ich höre gar nicht. Ich höre sie überall. Weißt du was? Ich muss ja die Spinnen töten. Weißt du, wie ich das am besten kann? Indem du da rausspringst? Ja! Raus mit den Spinnen! Ah. Mist, Schutzschild hat sich aktiviert. Ja, das ist nicht fair. Absolut nicht fair. Man kann doch die Spinnen so einfach töten, wenn man sie einfach hier raussaugen lässt. Ja. So wie hier. Oh. Spinne, Spinne, stirb! Ah, du hast schon eine Die gehabt. Spinne ist da rechts. Da ist noch eine. Zeig mal schnell Spinne, bevor. Wo? Ah, das sind jetzt einfach nur so Klobige hier. Das sieht doch. Ah, du hast auch umgestellt bei dir. Ja, also sehen die einfach aus wie ein riesiger Klumpen. Genau. Ich weiß, da ist noch eine. Wo kommst du denn jetzt auf einmal her? Und wieso? So Hast du eigentlich schon Flammenwerfer? Ah ja, wir können, glaube, irgendwo jetzt mit Q. Ja, ich habe Flammenwerfer. Kann man da das Brett. Radar zuordnen, genau. Dann haben wir da den Flammenwerfer auf Ah. die Und hier ist 3 eine und die Spinne, Fatski. Pistole auf die 4. Nehmen wir mal die Pistole. Halt still, auf dem Kopf ist eine Spinne! Ah, doch nicht. Ah. Ich glaube, in deinem Gehirn ist eine Spinne drin. Da auf dem Stuhl ist eine. Mist. Bisschen schwer zu zielen. Ja, Bisschen schwer zu zielen damit, hä? Geht. Mit dem Controller. Ist sie tot? Ah, du bist mit Controller, ich spiele mit Maus und Tastatur. Das geht einigermaßen. Aber jetzt zurück. Da haben wir ein Radar zumindest. Da sehen wir jetzt da. Aha, da muss ich jetzt auch hinter dem Stuhl. Ah, da im Ecke. Ah, Da ist sie! Hab sie erledigt! Ja, okay. Ah. Sie ist mausetot. Aber so, das Klemmbrett hat mir ja die Quests quasi, kann man aber auch zum Schlot benutzen. Sorry. Was machst du denn wieder? Ich mach nur ein bisschen kaputt. Was denkst du, was ich hier mache? Da haben wir Hier, fang mal. Flammenwerfer. Flamm, Flamm. Komm schon, hat's gefangen. Ich hab nichts zu fangen. Spinne! Radar ist sehr Okay, Spinne nützlich. ist auch schon tot. Ja, aber ist doch noch eine. Ah nein, Die jetzt ist sie tot. weg. Da siehst du. Ja, jetzt ist sie weg. Ist auf dem Radar noch eine? Nö, ich hab da Da- keine. Da kommen wir noch nicht Ah, auf raus. der anderen Seite der Tür ist eine. Aber was ist eigentlich mit den Quests jetzt? Mit den Quest? Ah, ja, stimmt, wir gepunkteten. haben noch Quests hier zu erledigen. Wir müssen jetzt einerseits. Oh, Hey, Kugelmunition. du hast meine Munition geklaut. Du musst irgendwo eine Spinne sehen. Oder? Wirklich? Wo? Laut Radar. Hier vor mir? Ja. Gerade da am Stuhl. Auf dem Stuhl? Ah ja, lueg da, an den Lehne. Da kommt sie. Auf sie. Ich hab sie getötet. Ich finde es einfach nur ein bisschen unsportlich. Ich meine, ich habe eine Pistole, die Spinnen haben gar nichts. Ja, du schießt auch mit der Kanone auf Spatze. Ja und? Wo siehst du hier einen Spatz? Kampagnenstatus. Hab doch auch nichts gemacht. Ah, mit dem Terminal etwas machen, oder? Ja, wir müssen erst auf der gepunkteten Linie, sprich mit Darwin. Das ist Darwin. Der Project. manisch-depressive Roboter hier. Der Zwillingsbruder von Marvin. Hm? Kennst du Per Anhalter durch die Galaxis? Ja. Mannschaft ist 0%, Betriebsleistung 17%. Tatski, warst du das? Ey, wieso hast du ein Smiley auf dem Helm? Was, Smile? Ah ja, das ich Smiley. tue ich auch ein. Ah, und was ist das andere? Der Kann ich auch nicht sieht. genau sehen. Kannst du mal kurz stillhalten? Das ist einfach eine Energy-Dose. Energy-Dose. Ja, das Welche Blaue Marke? hinter dir. Aber kurz hier. Ach so. Siehst du auf den Hinterkopf? Ah ja, voll. Aber das Rote, was ist das Rote? Batman-Symbol. Kannst du mal bitte bücken? Ah, ist ein Ninja, also ein Ninja, also Ninja-Stern. Ah, Oh, Ninja-Stern. Ah, ja, jetzt, ja. Übrigens auch noch, glaube ich. Okay, Spinnenbefall, Fehler. Okay, Weiter. wir sind nicht alleine hier. Fehler, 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 Fehler und so weiter. Ja, da steht da F. Ehler. Ja, F. Ehler. Da steht Fe. Ah, das ist der Fehler. Nein, das ist der Fehler. Ah ja, Fehler halt mal haben. Hallo, als Leiter künstlicher Intelligenz dieses Schiffs möchte ich deine Dienste zur Ungezieferbeseitigung in Anspruch nehmen. Einverstanden? Nö. Drück auf Nein. Nein. Oh, Ich hab ups. Nein gesagt, nicht Ja. Ups. Ach, Fatzki, Mensch. Ausgezeichnet. Bitte lies dir den Dienstleistungsvertrag von der Unterzeichnung durch. Was für ein Vertrag? Also, kannst du das eigentlich gut lesen? Also, wow, bei mir ist Also, richtig schwierig. Bei mir geht's, Bei mir geht's noch, aber du stehst Es mir geht. Gerade vor der Sonne, du. Ich muss es können lesen. Hey, was? Sorry. Hey, du kannst nicht lesen, wenn du auf der anderen Seite vom Bildschirm bist. Nee, wirklich, du bist so rumgegangen. Doch, so kann ich am besten lesen. Okay, warte mal kurz, was steht jetzt da? Nein, Fatzki geht da weg. Ich meine, das sind. Ach so, man kann es wirklich nicht lesen. Ach so, okay. Ey, das Die steht das. Ja, wenn du da hinten dran stehst, kann man wirklich gar nichts lesen. Dieser Vertrag wird zwischen dem MRF KI namens Darwin und folgende der Kunde und der Kill It With Fire Pest Control Incorporations am folgenden der Kammerjäger eingegangen. Überspringen und unterzeichnen oder weiter. Also da dürfte mehr Kontrast rauskommen. Ja, Eigentlich nicht das eindeutig. Problem. Also ich finde, allein das hellblaue Hintergrund mit dem Weiß, ah, das sticht schon hervor. Der Kammerjäger erklärt sich bereit, die folgenden Dienste zu leisten: zur Vernichten des Ungeziefers, Spinnen, springende Spinnen, Wandlerspinnen, radioaktive Spinnen oder noch nicht bekannte Spinnen. Und der spinnt. Ich glaube, ich spinne, du. Und nächstes Mal, hältst du bitte die Waffe auf die andere Seite hier? Einsatzorte, MRF, Vindikator, Dimensionen, Omni. Wir gehen noch in sechs verschiedene Dimensionen. Fünf. Entschuldigung. Der PC läuft heiß. Ah, du musst ja auch nicht immer einheizen. Der Kammerjäger muss die Datenchips, Kartoffelchips und den Stoff X für den Kunden bergen. Stoff X? Eine neue Sexdroge? Um das interdimensionale Raumportale sowie verschiedene Schutztüren in Betrieb zu nehmen. Ah, ist eine quasi Sexdroge. Ach, für crouchest du eigentlich auf dem Dings? Kannst du nicht einfach da sitzen? Geht ja nicht. Oder kann ich? Crouch, crouch, crouch. Ah, okay, ich kann sitzen. Wie sieht's aus? Ja. Also von meinem Blickwinkel aus sieht es aus, wie als würde ich sitzen. Naja. Ich möchte ein wenig hier sitzen. Ja. Lies weiter oder unterschreib den Vertrag, sonst. Oh, so kostet gar nichts. Und da sitzen? Ich schreie dich nicht an! Ah, du kennst den Hermann nicht, hä? Und Bertha. Vielleicht nicht, nein. Kann mir garantieren die Wirksamkeit der Ungeziefervernichtungsdienste und verpflichten sich zu einer Nachbesserung, sollte innerhalb von 30 Standard-Zyklonen ein erneuter Beifall auftreten. Was ist ein Zyklon? Einäugige Spinne? Ah, nein, Zyklop war das. Nein, 30 Zyklonen, das ist eine Zeiteinheit. Aha. Der Kammerjäger bietet Dienstleistungen zur Bekämpfung auf professionelle und effektive Art mit angemessener Betonung und der anpassenden Ausrüstung. Okay, muss man das alles durchlesen? Weil Nicht ich, unbedingt, wir können einfach hier alles überspringen. Aber wenn schon, denn schon, ne? Die Kammerjäger hält sich an die Vorgaben der Versicherung und der Kunde macht den Kammerjäger nicht für während des Dienst. Oh. Nicht nur der Zuschauer ist schon Während der eingeschlafen, sondern ich auch. Diensterfüllung Was? entstandene Schäden haftbar. Hey, wir können so viel kaputt machen, wie wir wollen, wir werden dafür nicht bestraft. Schweinka, ich dachte schon, ich müsste dafür die Fenster zahlen. Ja, die war teuer. Der Vertrag unterliegt den Gesetzen der menschlichen Traumflotte, Dimensionen, Alpha 1, bitte zum Unterzeichnen klicken. Ah, das ist übrigens die finale Station wahrscheinlich. Unterzeichnen. Hey, ihr habt nicht erlaubt, meinen Namen zu unterschreiben. Sehr gute Gehalt wird dir nach Vertragserfüllung überwiesen. Am Monitor Kampagnenstatus erhältst du weitere Anweisungen. Vertrag wiederholen? Was? Dieser Vertrag wurde zwischen den MFKI namens Darwin und folgende der Kunde und der Kid bla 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 bla. Ist das das ganze Demo an dem PC? Also an dem Ja. Dings? Ah, okay. Okay, wir haben jetzt das Ganze hier angeschaut. Es gibt hier noch zwei weitere Computer, die wir noch anquatschen müssen. Ach hey. Ja, also das Demo streckt sich gut. Aber das mit denen kann man nichts machen. Ja, eben, und die Kiste kann man erst öffnen, wenn wir noch zweimal mit Darwin gequatscht haben. Da geht's zum Hangar. Sammel Stoff X in allen Dimensionen. Ah, Wo ist da, Stoff X? dahinter kommen wir noch mit dem Darwin. Ach, muss das wirklich nur sein? Der Typ nervt. Der ist fast so schlimm wie Marvin. Aber ich, Der Ursprung der Spinneninvasion liegt in Dimension Alpha 1. Aha. Die Firma selbst ist daran schuld. Ja? Angebot und Nachfrage, weißt du, was ich meine? Mhm. Okay. Portal aktivieren. Fehler, interdimensionales Raumportal ist 1 von 34.273. Derzeit defektes System. Es gibt insgesamt 34.243 defekte Systeme. Das ist nur eins davon. Wie ätzend. Ja, danke, genau meine Meinung. Um ein Portal nach A1 zu öffnen, musst du einen Datenchip mit den Koordinaten dieser Dimension bergen. Na toll. Ihr könnt ja wenigstens vorspulen in dem Video, aber Ja, aber dann werden sie die wichtigen Story-Elemente verpassen. Sehr wichtige Story-Elemente. Ja, Ja doch, das ist ein wichtiges Story-Element. Ja. Leider sind die meisten unserer Datenchips über die benachbarten Dimensionen verteilt worden, als die Vindicator von den Spinnen angegriffen wurde. Ich würde eigentlich gerne mal das Klemmbrett weglegen. Aber nein, nimm die Pistole. Also ich bleibe lieber beim Rekorder. Der Aber, oh, habe ich da Rekorder. überhaupt einen Track? Ah, ich habe das Mannschaftstracking noch, das muss ich noch vorspielen. Oh, Beim Monitor mit dem Aufschrift Schiffsstatus erhältst du weitere Anweisungen, liest dir der letzte kognitive Leistungstest. Bla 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 bla. Oh, jetzt geht's los da. Gesamtbetrag 70 Cent. Wow. Haben wir also 70 Cent verdient oder haben wir 70 Cent kaputt gemacht? Ich glaube, das ist unser Lohn. Für 70 Cent arbeite ich sicher nicht. Du vielleicht schon, aber ich doch nicht. Ja. So, was ist mit dem Track? Das hier. Look Kann hier around. Mannschaftstagebuch Let's all take a moment to acknowledge that we are 0001. Ja, warte. by perfection. Our vessel is state of the art. Our AI is the pinnacle of human achievement. Our crew is the best and brightest our species has to offer, and our captain is me. Haha. To put it plainly, I don't think there's anything that can stop us from restoring peace and order to the galaxy. No, scratch that. Every galaxy. Ja, bravo, bravo. Ja. Okay, die muss man, glaube ich, nicht unbedingt anlassen. Ja, Captain. Was ist jetzt unsere nächste Mission? Kommen wir jetzt raus? Nein, immer noch nicht. Nein, wir können jetzt auch mit dem Computer quatschen. Warte mal kurz. Aber was, wo? Ach je. Das ist ein richtiges Ah, Quatsch-Demo, hä? Glückwunsch zum Bestehen deines letzten kognitiven Leistungstests. Initiiere Feierlichkeit Konfetti-Regen. Oh, Watzki, bist du bereit? Ah. Ah, Endlich wird was. Das ist doch unfair. Hey, will ich kein Konfetti-Regen? Ich meine, das wäre noch etwas. Endlich was spannend geworden und da jetzt doch nicht. Viele Systeme der Vindikator, bla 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 bla. Von Treibstoff namens Stoff X. Das dürfte jetzt wahrscheinlich hier drin sein. Ups. Hey, verschwende nicht deine Munition hier. Die wirst du nicht brauchen. Hey, du hast sogar eine Nachladeanimation. Darf ich mal zeigen? Oh, wow. Nimm den X-Kristall aus der Kiste in der Nähe und Blut ziehen. Aha, hinter dir. Wenn du mehr Stoffe bergen könntest, sollte ich einige Systeme der Vindikators wiederherstellen können. Sie sollten dir helfen. Ich kann sie gerade von da hinten bestätigen. Warte, weiter. Oh. Okay. Das ist Stoff X. X. Komm mal jetzt raus hier. Ja, wir Hey, kommen was soll raus. ich denn hier? Pistolenmunition? Ab zum Hangar. Hey, Pistolenmunition hat sich hier gerespawnt. Schön. Ab zum Hangar. Ach, ein bisschen Freude kannst du auch mal zeigen. Ja, Hangar. Flammenwerfer. Warte kurz, ich brauche jetzt einen Scanner. Oh oh. Ist das spinnenfrei? Nein. Nein, der Scanner ist gestört. Ich habe kein Signal. Ja. Ich auch nicht. Oh. Oh, das ist eine Spinne! Töte die Spinne! Wo ist Wo sie ist hin? Oh, Kassette. Oh, was ist das denn hier? Noch eine Spinne. Oh, da kommt ein Tischtennisspiel. Also es sind nicht so ganz normale Spinnen. Ah, da weiß ich, ist es nicht Weltraum Ping-Pong? Ah. Schick sie zu mir, schick sie zu mir. Wo ist sie? Warte. Ha! Nimm den Schläger! Hey, wollen wir es ausprobieren? Hast du Ball an? Ja, ich kann nur einen Gegenstand auf einmal nehmen. Ich kann drüllen, okay. Und da. Okay, warte kurz, ich schmeiß dir den Ball. Ja. Schlag ihn. War fast noch gegangen. Ich habe aus Ja, Versehen. fast, fast, fast. Da ist der Ball. Ja, wo ist mein Schläger hin? Naja, Spinnen. Was ist das hier? Eine echte Waffe? Nein, ist auch eine Spinne. 48 ist eine Spinne. Hey, ich habe doch getroffen. Oh, Nudeln! Mm, nom, nom, Auf jeden nom. Fall, ich mache jetzt nachher den Spinnenmodus bei mir an. Ja. Das heißt, wenn. Also alles, was wie eine Waffe aussieht, sind in der Regel Spinnen. So, der Rest Easy. vom Demo ist dann nachher nicht mehr für Spinnenphobiker. Spinnphobiker. Ja, Okay, bei denen ich will jetzt mal die Einstellungen mal bearbeiten. Jetzt wird Warte. das allgemein. Ja, Jetzt kommen die warte. gruseligen Spinnen. Sorry für die jetzt also die Spinnenphobie haben. So, ich mach das auch mal um. Einen Moment. Disclaimer, jetzt wird's gruselig. Lege die Gewichte auf die. Wir müssen Gewichte zurück auf den Ständer legen. Äh, bitte was? Wo sind denn die Ständer? So, Ah, hier. Wie gesagt, jetzt sind Spinnen aktiv. Ich kann sie auch vorher, nachher wieder gerne deaktivieren. Was ich Ah, aber das ist auch. ein Monstrum! Wow. Ist tot. Hast du die eine jetzt schon? Ah, jetzt könnte man sie auch. Wo ist der Radar wieder? Ah, ist immer noch gestört. Hä? Okay, auf jeden Fall, die eine Hantel war eine Riesenspinne. Dieser sah komplett gruselig aus. Also Hanteln die auf den Hanteln wieder zurück. Stand da wieder Ja, weißt hin. du, wenn ich die Hanteln zurücklege, dann kann ich die Kiste hier öffnen. Oh, gut, sichtbar, töte. Wandlerspinnen. Wir brauchen drei Wandlerspinnen, um das zu öffnen. Was ist das hier? Verstecktes Netz, sammle. Sammle Kassettentagebücher ein. Ich habe ein Kassettentagebuch eingesammelt. Ich habe mal eins eingesammelt, aber auch nur eins. Ah. Moment. Kann ich das bei mir auch wieder abspielen? Ah, Okay. was war das? Mannschaftstagebuch 0166. Ah, warte mal, ich warte, bis du kommst. Achtung, da ist Spinne. Wow. Wow. Hübsch. Haha, erledigt. Aber jetzt muss ich sagen, also gruselig sehen die also auch nicht aus. Ja, ich nehme mal an, wenn wir jetzt wirklich auch keine Phobie haben, ist es jetzt nicht für mich jetzt auch nicht gruselig. Oder ich habe, wie gesagt, ich habe jetzt nicht unbedingt eine Phobie, aber. Du hast eine Phobie. Ah, da kommen wir auch noch mit Du dem hast eine Krawin. Phobie. Aha, was haben wir da? Feuermunition. Neue Munition. Hast du es einfach aufgemacht? Was ist da drin? Gib mir ein bisschen Munition ab. Nee. Wenn ihr wisst, wie. Überall selbst behalten, ne? Ja. Kannst du mal ein bisschen aus dem Gesicht gehen? Meine Fresse, deine Hackfresse will ja auch niemand sehen hier. Ah, da geht's weiter zum Hangar. Aber wo sind jetzt noch weitere Gewichte? Hm. Und es muss hier irgendwo noch eine Wandlerspinne sein. Und irgendwo noch eine Kassette. Aber die könnte wahrscheinlich im Hangar sein. Ja, na, ich würde schon behaupten, dass alles in dem Raum ist. Oh, Achtung, Was ist passiert? bei mir ist eine. Wieso musst du hier alles explodieren lassen? Ja. Nein, man muss, glaube ich, alles mal wirklich aufnehmen und dann mal irgendwie rumwerfen, weil es ist ja. Ah, Wandelspinnen sind. Ja. Okay, Das was macht haben wir jetzt Sinn. denn hier drin? Was, wo? Ah, ich habe noch Stoff X gefunden. Okay. Melde dich bei mir, falls du weitere Informationen benötigst. Du bist schließlich nur ein Mensch. Bitte wähle ein Gesprächsthema. Wandlerspinnen. Mir ist aufgefallen, dass du möglicherweise mehrere Konzepte und Wesen kennengelernt hast, die es auf der Erde Omega 2 gar nicht gibt. Da haben wir noch. Tischtennis. Tischtennis gibt es nicht auf der Erde? Interessant. Okay. Wandlerspinnen imitieren zufällige Objekte und stören leider die Spinnentracker-Technologie. Oh je. Ja, also unter dem Tisch muss noch irgendwo eines. Die unter dem Tisch muss noch sein. Sie sind außerdem recht groß, wobei sie nicht die größten Lebensformen sind, die ich derzeit im Belüftungssystem orte. Es gibt noch größere Spinnen, Fatzki. Oh. Darüber machen wir vorerst keine Gedanken. Konzentrieren wir uns lieber auf das Ah, Tischtennis. hier, von mir. Du machst es doch gut, Fatzki. Du tötest dich doch schon. Bei dir, oder? Ja. Siehst du, sie ist schon tot. Nur kleiner. Okay. Gewicht, immer noch die Gewichte 8 von 10 Gewichte zurücklegen. Okay, es hat also so ein kleine Nebenspiel. Okay, einfach das sind wie Tages, wenn wir das erklären, dass wir Dings sind. Ist noch eine hier? Nebenaufgaben jetzt da, also Gewichte muss man Nein, das immer sind noch jetzt alle zurücktun. tot. Aber echt Gewichte. Ah, einfach reinschmeißen quasi und durch. Nein. Ja, also es fehlt noch ein Gewicht. Und eine war von diesen Gewichten war so eine verdammte Spinne. Aber ich glaube, es wird schon im Raum sein. Ist jetzt alles im Raum gewesen. Auf die Ja, Gewichte sind es Aber kurz, da nicht. ist das Hä? wieder so eine Spinne. Vor uns. Was wo? Ups, da, hinter dir. Was? Da. Töte sie. Also teilweise die warte. Musik hier, wenn hier alles durchdreht. Aber wo hat sie hier noch ein Gewicht? Ja, das einzige Gewicht, das ich noch sehe, ist bis vor mir. Was denn, dein Helm? Ja, kann ich schon verstehen, dass da dein Kopf so schwer ist. Bei dem vielen Wodka, den du getrunken hast. Ey, fang mal. Was denn? Ha, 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 ha. Ein Gewicht. Oder ist das noch im Spind vielleicht? Nein. Also ist Auf da. der Suche nach den Gewichten, da können wir wenigstens das hier öffnen. Aber vielleicht sind sie genauso fies gewesen, das ist per Zufall das Einzige. Oder kann man hier noch was öffnen? Was braucht man für den Spind? Vielleicht ist ja auch noch im Spind drin. Das Gewicht. Wir brauchen dafür eine Kassette, aber die Kassette könnte auch dort drüben sein. Es gibt ja mehrere. Soll ich mal Hangar nochmal? Was ist denn das? Waffenkammer? Ah, kann man noch nicht, okay. Ah, Kassette habe ich. Ah. Ist doch Also, noch kann ich sie nachher noch abspielen? Vielleicht ist das Ding da drin. Laser. Laserkanone? Jupp, hab ich. Wo bist du denn, Fatzki? Wo war denn die Waffenkammer? Hier, oh Gott, noch nicht. Da ist 10 Quests oder was es sind. Es kann auch da hinten zum Hangar. Wieso ist die Laserkanone nicht? Die habe ich. Finde ich unfair. Nein, ich nicht. Ich hätte auch gerne. Aber es fehlt einem immer noch eine Hantel. Oh, was ist das denn für ein Panzer? Stargate lässt grüßen. Hier, guck mal. Panzer. Ich will Panzer fahren. Und ich will in die Dimension. Hey, Stargate! Was, wo? Oh, wow. Aber gut, ich hab doch hier eine Laserkanone. Kann ich mit Ich dem hab Panzer auf Spinnen schießen? Aber wo kann man denn das festlegen? Ah, das ist ja jetzt schon der nächste Raum. Da haben wir jetzt halt schon die nächste Quest, nehmen wir mal an. Wie kann man das denn jetzt hier festlegen? Cyber, was? Weil die Laserkanone, wie kann ich sie auch Du hast ja einen Inventar legen? Controller, gell? Also ich, bei dir weiß ich nicht, bei mir ist auf Q und dann kann ich sie auf der Nummer unter anderem Ach so, machen. ich sehe X. Jetzt habe ich sie zugewiesen. Aber wieso? Nein, ich möchte das nicht wegnehmen. Ah, schau dort 10 Kassetten, 20 Kassetten, 25 Spinnen, 50 Spinnen. Moment. Wie kann ich denn das jetzt aber ändern? Gewichtigste Sache. Ich möchte doch ein leeres Slot. Also irgendwie funktioniert das nicht so ganz. Wenn ich die hier mit Controller möchte das zuweisen. Ja, was ist Ah, das? jetzt geht's. Oh, Wo ist die Spinne? oh, ein Portal nicht. Wir können nur das Portal nutzen, wieder zurück zum Hangar. Also zur Brücke. Repariert den Teleport zwischen Brücke und dem Hangar. Aha, das haben wir schon repariert. Danke, Aber Watzki. Wie ist das es bei der Brücke? Gewicht muss eigentlich fast da Habe sein. ich den Stoff X gefunden. Das Gewicht muss fast da sein. Molekularmischer fehlt. Wow, was machst du? Was war das? Was war was? Wieso ist bei mir jetzt die Scheibe kaputt gegangen? Ich habe gar nicht gemacht. Also ich suche jetzt wieder immer noch die Oh, ich Hand. habe Spinne gefunden. Aber wir haben doch eine Taschenlampe, stimmt. Mit Laser, Laser, wo bist du? Da kommt das was. Ah, erledigt. Auch erledigt. Oder kann man da aufmachen? Nee, nee. So, und jetzt bist du dran, du Spinne. Meinst du, die Hand ist wirklich an einem Hand ist? Sind doch nicht 9 von 10 Handeln da. Was ist dort Auf jeden Fall, die? hier waren. Aber hier ist noch eine Kiste. Die Bucket, die Leistungswandel des Portals. Ich habe nur 20 Schuss. Ja, die da Ups, unten ist falsche irgendwie Taste. da. Das sind jetzt all die Aufgaben, die wir so erledigen müssen. Und mein Nachbar unten klopft noch. Was hat denn mein Nachbar jetzt wieder für ein Problem jetzt? Nachbar? Ja, ich bin weder nicht zu laut, noch die Kinder unter dran. So, Also bei teilweise, wenn du hier in einem Mehrfamilienhaus wohnst. Auf jeden Fall, ich habe jetzt noch drei Spinnen getötet. Okay. Ja, hier siehst du die ganze Spinnenmatsch hier. Das war ich. Was haben wir da? Was ist das? Einfach so ein Terminal. Also. Brücke aktiv. Ja, das kannst du nur mit dem Port zurück zur Brücke. Schön. Ich bin wieder zurück zur Brücke. Captain auf der Brücke. Schraubenschlüssel, aha. Verstärke deine Ausrüstung mit Verbesserungsmodulen der Waffenkammer der Windig. Moment. Auf der Brücke ist eine Spinne? Nein. Ah, hier ist eine Spinne. Ja, apropos Spinne. Radhammer führen. Ich hab eine Spinne gefunden in einer von diesen Rettungskapseln. Ah. Da habe ich gar nicht reingeschaut. Hab sie getötet. Jetzt habe ich irgendwas freigeschaltet. Okay. Oh, was ist das denn hier? Ein Tonband. Ich habe ein Ah, da Tonband vielleicht gefunden. was? Ja, nice. Ja, aber ich kann es nicht einsammeln. Okay, wir Es haben sind zu viele keinen. Scherben. Komm schon, jetzt. Nein, weg. Glas weg. Okay, da haben wir noch nicht frei. Das ist die Quest. Ah, jetzt löst sich das Glas auf. Wir nehmen noch die blöde Hantel haben. Definitiv, die Hantel. Die Die muss ja Hantel. da innen sein. Erstens, sie ist irgendwie komisch weggepackt, hoffentlich, ne? Ja, in Wie der gesagt, Zwischenzeit, wenn wir suchen, ich höre ein bisschen den Rekorder ab. Jetzt haben wir schon 4 Kassetten gefunden. Das war jetzt Nummer 1. Jetzt die zweite Nachricht ist 92 Tage später. Okay. Ja, wie gesagt, es ist ja immer noch das Demo. Es kann ja natürlich schon sein, dass man... Nein, ich habe die Handel gut gefunden. Schon beim Tischtennisplatz hinter dran gewesen. Gut. Hä? Wie Ah. nicht? Und Da. jetzt? Da Nein, ist nein, die, nein. auf dem Boden. Doch. Ah, da muss ich sie hinlegen. Ja. Let's go. Was haben wir jetzt? Ah, wieder. Sie vermisst die Stoff Dimension mit X. sprechenden Hamster. Okay, wie viel steht? Wir haben jetzt fünf. 10 vielleicht jetzt da? Nein, doch, nein, noch nicht. Waffe Wir haben kann jetzt man die schnell Hälfte. frei. Halt. Was haben wir jetzt noch? Cyberkammerjäger, der Bug, die Leistungswandler des Portals. Ja, was? Wo? Jetzt. Auf jeden Fall, falls ihr da jetzt gerade nicht grad, anschauen, die ganzen Nachrichten, tut mir leid. Aber ihr könnt das ja auch selber lesen. Ja, klar. Ist schon mit dem muss irgendwas sein, oder? Das ist so mega auffallend. Also, Benutzt doch den Radar, vielleicht finden sie nicht die Spinnen. Das Ding, ich nehme mal das Ding trotzdem mit. Das ist sehr auffallend. Einfach kann man das hier noch lesen. Hey Fatzki, guck mal. Ja. Ja. Was, wo, was, wo? Da. Ach so. Bildschirm. Bildschirm. Fatzki. Ich hab vergessen, wie man klickt. Zugang zu jeglichen Dimensionen. Ah. Hey. Nicht länger als 30 Sekunden. Okay. Da musst du jetzt nicht vorlesen, oder? Unbedingt, oder? Das habe ich so unten dran irgendwas nicht vorlesen können. Die haben irgendwas gesagt gehabt von irgendeinem Kampf und alles. Was ist noch das Letzte? Aufgrund der Aber was müssen wir dann Schäden. machen? Energiesystem des manuell entfernt werden. Sorry, wenn mir jetzt nicht wirklich gerade alles vorliest, aber es ist auch schwierig zum lesen. Also, ich sehe, es ist mega anstrengend. Ich glaube, uns ist ja nicht so mega wichtig, glaube ich. Wähle deine Option, die dem Talent zur Was der Synchronsprecher Problemlösung ist, eher Scheiße. entspricht. Wollen wir einfach oder schwierig? Was ist dein? Was ist das? Für. Oh. 4 von 9 Fehlern behoben. Was ist jetzt noch Memory oder was? Ah, wir müssen. Warte mal kurz. Ah, okay. Oh nein, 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 nein. Weißt du, was das Schwierige ist? Du musst hier alles in Energie umwandeln, aber sagen wir es hier, guck mal in die Mitte. Jetzt wird das hier in die Mitte zu einem Blitz. Da rechts und links wird es zu Blitz und oben unten wird es zu Spinnen. Verstehst du, was ich meine? Ah, aber Okay, das da muss ändert sich besser ab nur auch noch einer was. macht, ne? Ja. Und das ändert jedenfalls da bei den Kameran noch die Farbe. Also eins ist, ja, bin ich, genau. Ja, aha, ja, okay. Ah, Ja. eine Spinne. Ich bin leider nicht immer so gut darin. Da muss man teilweise Glück haben, dass man einfach gerade das Richtige hat. Ja. Wie zum Beispiel jetzt hier. Ah. Voilà. Glückwunsch. Du bist heiß. Ja. Was denn? Ja, sau komisch. Unbedingt davon möchte ich dich daran erinnern, dass du noch nicht nach Stunden bezahlt wirst. Ja, leider. Ja, sonst Aber hatten wir jetzt, glaub ich. Steam ist eigentlich aktuell. Wie? Vom Lohn her. Aha, ich glaube nicht, dass man das irgendwo gesehen hat. Ja, doch, glaub ich, am Anfang. Ja, okay, hol die Datenchip. Fehler. Wo sollen wir jetzt den Datenchip finden? Aber wo muss ich Omega hab ich was 2. gefunden? Eine Box. Da ist wahrscheinlich wieder so eine. Was ist das? Ich habe den Dimensionschip gefunden. Yeah! Auf geht's zur Brücke! PSI 6, aber warte mal, das muss man, glaub ich, Ja, eingeben. auf geht's zur Brücke! Da aktivieren. Kann ich nicht. Komm, Fatz, geh auf zur Brücke, lass mal sehen. Ja. Kann ich da schießen? Hey, guck mal, Ja. 1,15 $ haben wir schon verdient. Oha. Wir sind reich! Oder so. Okay, Komm jetzt. wo muss ich jetzt den Chip einfügen? In meinem Mund. Ups. Das ist alles nicht richtig. Und ist das jetzt schon der richtige da? Was, wo, wie, was? Habe ich jetzt überhaupt den noch im Inventar? Der Chip? Weiß nicht. Also mir sehe ich jetzt da nichts. Bist du jetzt wieder hin? Na, wo denn wo? Im Maschinenraum. Oh, was haben wir denn Aktivieren. dort? Der Ach, boah. Dimensionsportal, Fatzki, guck mal! Oh Komm mein mal. Gott, das sieht so schön aus. Oh. Let's Weißt du, go! zeichnen eine außergewöhnlich hohe Spinnenkonzentration in einem Bauwerk mit dem Namen Villa d'Artois. Dort befindet sich auch ein Datenchip der menschlichen Raumflotte. Die Villa sagt mir was. Ja. Hui. Hey, Fatzki! Okay, Demo, bitte geh noch eine Runde weiter, bitte. Sag jetzt bitte nicht, das war's schon. Nein. Nein, wir Warte, sind da. warte. Oh Gott. Oder? Ach du Heilige. Oh nein. Was ist das hier? Fackel Spinnenweben ab. Ach Hast du gehört, Heilige. Fatzki? Spinnenweben abfackeln. Ja, zuerst wieder alles zuordnen. Radar hier. Hier So, sind überall hier. Spinnen. Ups, Katzen. Oh Gott, überall Spinnen. Guck mal, riesige Killerspinnen. Ist das quasi jetzt die Jagd? Nein, oder? Sie krabbelt mir im Gesicht rum. Alle. Ich habe mich um die Spinnenweben schon mal gekümmert. Ja. Da ist noch eine. Ha, hab ich dich. Halt mal still. Wollte ich mich gerade anspringen oder was? Also ich habe vorher auch eine im Gesicht gehabt. Ah, da geht's jetzt Aber weiter. ich hab sie im Sprung abgeknallt. Oha. Oh. Hey, warte mal kurz, du hast noch nicht gecheckt, ob hier noch mehr Spinnen sind. Hier drin sind noch mehr Spinnen. Ich glaube, ich springe. Oh, Kassette. Und ich wette, du bist da drin. Da ist eine Spinne! Töte sie! Einfach einmal rundum. Hast du noch mehr Spinnenweben? Das sind ja mega viel Spinnen, ne? Ja, hier ist noch eine. Hier in der Ecke. Das ist eine Granate. Ich hab sie erwischt. Oh, ich komme immer auf die falsche Taste wieder. Ja. Ich Auf dem auch. Klavier ist noch Spinnen. Hä? Ich habe jetzt gerade alles abgefackelt extra. Und da hinten dran sind noch mehr Spinnen. Ein Fisch wahrscheinlich. Da oben im Fisch. Fisch? Da. Und übrigens nicht vergessen, wir haften nicht für den Schaden. Hui. Hey, geh mal runter, du. Blöde Spinne. Hau ab. Wir kriegen mich hier aus dem Gesicht raus. Immer noch zwei. Ja. Immer noch im Kamin ist noch eine. Aber kurz da beim Hocker. Nein, der ist es. Nein. Ah, mit dem Also schönen die unten? Bild vielleicht. Nein! Mein Deo ist doch leer. Also mein Flammenwerfer ist leer. Kommt halt davon. Hä? Vielleicht da beim Hocker? Oh, was ist das denn da? Schraubenschlüssel? Ich habe einen Schraubenschlüssel gefunden unter dem Sofa. Ah, Feuermunition aufgepeppt. Unter dem Teppich? Oder wirklich im... Genau unter mir... Also die Ente? Nee. Vielleicht sind sie aber auch, vielleicht sind das auch untere Stufen. Also, Aha. was ist das? Weißt du es gar nicht von der... Das war das der Fisch. Was sind die ja gar nicht hier? Vielleicht sind die weiter unten. Okay, Fatzki, komm raus. Ja, komm mal weiter. Hier ist nichts. Hier ist eine. Oh, Nagelpistole. Das hier in der Ritterrüstung ist auch eine. Er hat den Nagel stecken. Ich hätte gern die Axt, die Streitaxt. Ah, da muss man wieder Netze verbrennen. Ich habe keine Deo mehr. Ach, Fatzki. Also, ich stinke. Aber vielleicht geht's auch so weg. Priasputz. Ah, hinter der Flasche. Da war noch eine. Hier sind eine Menge Spinnen. Das S-Team haben wir freigeschaltet. Ja, ich glaube, allein mit dem Ah, ich bin im Spinnennetz gefangen. Okay, aber ich werde jetzt mal kurz die Kiste plündern hier. Bilder sind nicht schlecht. Hä? Das ist schon schöne Bilder. Was habe ich jetzt? Ich habe den Staubsauger. Der Staubsauger, okay. Jetzt zeigen wir die Spinne. Wo ist die Spinne? Ich glaube, da noch offen. Ich habe die Spinne ausgesaugt. Also doch haben wir jetzt noch wieder rein. Oh, mal 2 Stunden zumachen. Ja. Da muss noch hey, der Lüftungsschlitz oder so. Eventuell. Hast du auch einen Staubsauger? Da im Weinschrank muss aber noch etwas sein. Zeig mal. Oder vielleicht hinten dran oder nein. Unten kann man nicht aufmachen. Das Dreirad. Also nur falls stehen. Ich meine, das könnte vielleicht eine Anzeige von weiter unten sein. Ich will ein Spiel mit dir spielen. Bin ich auch schon tot. Ah, da ist noch eine Spinne. Ah, ich bin geblendet, ich sehe nichts. Geblendet? Ja, da ist sie, da, die spritzt. Ah, eine Kassette. Nein, Kassette. Ah. Was ist das denn? Wenn das kein Oh. Wenn das eine Spinne ist? Lösche die Kerzen im Gang während der Spinnenstatue eines. Oh, was? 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 Challenge. Was? Ich bin auf dich alleine gestellt. Ich wurde von der Spinnenstatue Oh, was? Autsch, ich auch. Sind wir tot? Hä? Was war das? Weiß es nicht. Also was war jetzt konkret die Aufgabe? Wir müssen also Dings auslöschen. Kerzen? Die Kerzen, oder was? Wo hat's denn Kerzen? Ganz am hier. Anfang hat's eine gehabt, ja. Hier eine. Und natürlich da ganz am Anfang. Aber wie kannst du sie auslöschen? Ich weiß nicht, Ich bin bereit. Ich gehe jetzt nochmal zu der Spinne und dann trennen wir. Okay. Bist schon mal ein bisschen Kerze. Einfach E drücken. Also, Was? einfach interagieren. Kaputt? Wie schnell ist die Statue? Muss ich die ganze Zeit anstarren, oder was? Weiter. Ah! 2 habe ich geschafft, aber das war's dann schon. Ja, aber. Ja, woher kommt die? Das Ding? Ja, irgendwie. Also ich drehe jetzt das Ding nicht den Rücken zu. Eine. Okay. Zweite. Momentan läuft es, die Statue kommt nicht. Ah, die Statue bewegt sich nur, wenn wir sie nicht sehen. Gut, Herausforderung abgeschlossen. Versteckspiel. Und theoretisch, wenn man zu zweit ist, dann ist die Herausforderung ein Gewitz, weil ich könnte theoretisch dann die ganze Zeit davor stehen. Also man kann ja bis zu 6 oder so. Oh, wo ist der Spinner? Nochmal Schraubenschlüssel. Eine Verbesserungsrose wurde wieder angezeigt. Oh, niedliches Spiel. Aber bis jetzt so wenig Spinnen, finde ich bis jetzt. Findest du nicht auch? Ich höre jetzt irgendwie was, aber ich sehe nichts. Also jetzt hier im nächsten Raum. Ah, groß Frühjahrsputz. Und eben da links ist noch eine Spinne. Nein. Haben wir noch Ich hab ganz eine Spinnweben? Also irgendwie ist der Radar kaputt. Bei mir steigt immer die ganze Zeit an, dass links eine Spinne ist. Halt, hier ist eine Spinne. Ja, das sind ganz viele Spinnen, aber kommen wir irgendwie nicht an. Nicht im. Bei dem Dreirad. Oh. Ja, im Dreirad ist irgendwie jetzt mein Radar gestört worden. Du, ich will kein Spiel mit dir spielen. Geh weg. Ich nicht aufgewacht, okay. Wahrscheinlich sind es noch so untere Ebenen. Ja, komm mal rein. Mach auf. Okay, wir können hier weiter. Komm Okay, mal, wir können komm hier mal. weiter. Ja. Aber pass auf deine Munition auf, Fatsch, dass sie nicht ausgeht. Da haben wir die nächste Quest. Achtung, Spinne. Oh, was habe ich denn hier? Fatzke, guck mal, was ich hier habe. Oh. Gib mir eine Spinne. Einfach aus der Distanz. Oh, bin voll gespritzt worden. Voll genetzt worden. Wo ist Also eine lebendige Spinne? Ich möchte sie aus der Distanz abknallen. Halt doch nicht einfach alles einfach mal auf schnell abfackeln und dann. Das ist aber so unsportlich. Ja, irgendwie, aber doch am Hey, schnellsten. die hat mir das Spinnennetz verpasst, ins Auge. Okay. Der Nachteil, mein Ding ist jetzt auch wieder leer. Weg da! Ich bin mit Scharfschützengewehr 5. Du musst 5 Oha. Spinnen mit diesem Gewehr abknallen. Also, Fatzki, lass das. Hä? Was war das? Wo? Auf den Tisch! Da auf den Hey. Tisch! Halt. Tisch! Ja, es bewegt sich. Schieß! Schieß! Ich habe nur begrenzt Munition. Ja! Ich habe nur begrenzt Munition. Ich habe nur noch 7 Schuss und ich muss noch 4 Spinnen töten. Ja, jeder Schuss muss sitzen. Oh, schau mal, der Sportwagen da draußen. Hallo. Ach, ein billiges Cabriolet. Kannst du gleich vergessen. Kauf was Anständiges. Ist das für ein Traktor? Ich höre was. Ja, ist das nächste Gebiet noch freigeschaltet. Okay. Radar. Irgendwie scheint mein Radar kaputt zu sein. Es zeigt mir immer auf der linken Dings Ja, etwas an. also da am Tisch eigentlich. Hast du noch da Ich kann keine die. Munition aufnehmen, oder was? Hast du noch Feuer? Wird das Spinnennetz da? Danke. Hey, das Radar ist jetzt bei mir komplett broken. Funktioniert bei mir gar nicht mehr. Ja, doch, bei mir schon. Also irgendwie da am. Nein, bei mir nicht. Es zeigt mir immer nur ein Punkt im Westen an, sonst gar nichts. Das da müsste es noch okay. genau zwei sein. Ich habe die Dimensionsdaten gefunden. Okay. Ich möchte noch ein paar Spinnen töten. Wir gehen noch nicht raus. Oder doch? Muss ich jetzt? Ah, Fatzki, wegen dir kann ich jetzt das nicht erledigen. Wieso wegen mir? Was ist das? Muss man jetzt das Ja, Portal nehmen? Nee, oder? Hey, kann man. Ja, die Wissenschaft. Wo ist die Spinne? Nein, lass mich mal! Ah ja, genau, du musst schon noch. Ich musste 5 Spinnen töten. Komm Aber jetzt noch raus. Sniper-Version. Kann ich sie rauslocken? Nee, oder? Was ist jetzt das Teil da? Nein, ich bin gefangen da hinten. Hallo, bitte, lass mich raus. Okay, da machst du wenigstens keinen Schaden. Und da wird's nur raus. Eine Nein! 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 Lass mich hier raus! Nö. So gefällt es mir gerade Ah. am besten. Ah, geschafft. Also, das ist Smartphone. Ja, es schwindet auch noch schnell. Aber was heißt denn irgendeine Spinne? Ah, Schraubenschlüssel. Was sagt eigentlich das Klemmbrett mittlerweile so? Das Klemmbrett, ich habe erst. Durchlöchert. Töte Spinnen mit dem Scharfschützengewehr. Das bist du jetzt ja dran. Ich habe momentan offene Quelle, also. Oh, was hat das denn? Da ist irgendeine Oh, Spinne. Kassette. Ah! Spinne. Bei mir. Oben an der Treppe. Wo ist die? Die ist daneben. Die bewegt sich auch so einfach zu schnell. Ja. Ich könnte sie für dich töten, dann kannst du dann noch drauf schießen. Vielleicht ist sie dann langsam. Ah, funktioniert nicht. Sie muss lebendig sein. Jetzt, jetzt, jetzt. Oh, Na wie denn? Das Ding. Jetzt aber. Controller. Jawohl. Aber ich habe fast keine Munition. Wir haben nur drei Schuss. Jeder Schuss muss Und ich muss nur sitzen. zwei und ich muss zwei töten. Ah. Oh, hier Nein. geht's noch, wir können noch draußen. Noch draußen. Bete ihre Seele zur Ruhe. Okay, Spinne, bitte beweg dich jetzt mal nicht. Zwei Chancen. Komm schon, komm schon. Ja, aber die bewegen sich die ganze Zeit. Ah, Mist, daneben. Ah. Okay, dann kannst du jetzt so vorerst nicht gar nicht mehr erledigen, oder was? Noch einen Schuss habe ich und der muss sitzen. Und da ist noch irgendwo eine gerade gewesen. Warte. Hast Erledigt, oh. ich habe geschafft. Ah, mit der letzten Pistole, also mit der letzten Patrone. Jetzt kann ich auf die Kiste plündern und wir können irgendwie nach draußen. Ja. Aha, da stört ein Signal. Was habe ich jetzt hier freigeschaltet? Ah, wieder so ein Stoff X. Jetzt haben wir schon sechs. Können wir Okay. aber jederzeit hier wieder zurück eigentlich? Was sind das für Bilder? Markiere die, schau mal die Bilder da an. Markiere die irgendwelche Standorte von Spinnen oder etwas? Weil die sind Also wenn sehr das ein Standort ist für eine Spinne, da wirst du gefressen. Guck dir das mal an. Das ist eine fleischfressende Pflanze hier. Ja, aber jetzt vor allem die, das ist schon wie so eine. Also ist das so Irgendwann mein Nachbar hier unten hämmert irgendwie gegen die Heizung oder was? Okay. Die ganze Zeit, also ganz schön schlimm. 20, also wir können wahrscheinlich hier später nochmals zurück. Ein niedliches Bild. Aha, warte mal, da haben wir jetzt was. Was? Aus allen Löchern. Eure Quest. Aus allen Löchern. Schlaf- und Badezimmer. Ah, das sind wahrscheinlich die Dinge hier. Oh, ich habe eine Kamera gefunden. Was kann ich denn damit? Was, Kamera? Aha. Also das Badezimmer geöffnet habe ich, aber ich weiß nicht, wie ich reinkomme. Vor allem, was da? Das ist eine Mauer. Das ist ja zugemauert. Das ist noch Leim. Oder gibt es irgendwie Granate? Oder kann man das irgendwie, warte mal, mit einer Buspistole vielleicht sowas? Brecheisen oder sowas? Nee, oder? Kannst du mal abfackeln? Nein, ich kann gar nicht mehr. Das geht nicht. Ja, so. Ob Brecheisen oder so etwas? Wir brauchen wahrscheinlich ein Brecheisen, ja. Ansonsten, das war's also. Hier, guck mal, wir können auch hier Da im raus. Tisch müsste noch was sein. Dann können wir hier später wieder zurückreisen. Ja. Okay, hier war das Obst. Das muss das Obst sein. Ah, ja. Perfekt. Also mal still. Jawohl. Aber ist noch geil, weil sie die Texturen behaltet. Ich glaube, das haben wir jetzt alles erledigt, was wir erledigen können. Nein, immer noch nicht. Was? Da muss es immer noch was haben. Ah, vielleicht in dem Raum, nein. Also mein Radar zeigt jetzt gar nichts an. Auch nicht, wenn ich zum Badzimmer gehe. Hier ist absolut null. Ja, draußen wieder. Aha. Der Fernseher oder etwas. Hey Fatzki, was machst du denn da? Ah, hier ist ein Störsignal. Ja, aber eins von diesen Sachen muss noch. Das habe ich auch schon aufgesammelt. Die Uhr ist ne. Nein. Auch nicht. Teekanne? Kann ich gar nicht. Lüftung ist auch nicht. Lampe auch nicht. Hat da wirklich sonst nicht. Muss man das auch irgendwie anschießen oder sowas? Was? Was ist es? Was ist es? Ja, jetzt. Was war's denn? Ich weiß es nicht. Ist sie tot? Ja. Naja, jedenfalls ist sie tot. Ich habe die Spinne getötet. Oh Gott, aber schon wieder recht lang hier, ne? Ja, also ich weiß auch nicht, wie das ganze Zeit eben funktioniert. Bei einigen Demos sind schon nach ein paar Minuten vorbei und andere wiederum könnten wir stundenlang. Oh, warte kurz, ich mache mal kurz die Scheibe kaputt. Geht nicht. Irgendein so ein Besteck oder sonst was muss ja auch noch fast sein. Spinne hier! Oh, ah, wo ist sie? An dir! Ah, halt still! Jetzt habe ich sie. Danke. Okay, die Spinne haben wir jetzt auch erledigt. Pokal ist gar nichts. Hey Fatzki, hier habe ich das Bild von deiner Traumfrau. Guck mal. Oh je. Ja. Könnte gerade so Zwillinge sein, ihr beiden. Das ist. Ah, das. Warte. Aha. Ist das der Mond? Oh, ist das Was? die Challenge nochmal Nee. gestartet? Oh. Okay, Fatzki, kannst du bitte mal die Challenge mal anfangen? Zu löschen? Ja. Ich halte so lange die Spinne im. Ich halte die Spinne im Schach. Ich wusste doch gar nicht, dass die da noch was aktiviert. So. Aber es hat funktioniert, Fatzki. Ja. Es hat funktioniert. Ich habe sie die ganze Zeit nur angestarrt, da war's das. Okay. Wahrscheinlich mit der Ah, Ritterrüstung das könnte. Ach, man kann mit dem Scharfschützengewehr wirklich noch so das Zielfernrohr trotzdem noch benutzen. Ah, schau mal, da haben wir auch noch was. Da sind wir ja gar noch nicht drin gewesen. Oh, was? Rezept Ah, wo? Spinnentrank. Erstens Kessel zum Sieden bringen. Zweitens ein was? Mollauge. Ein Schmetterlingsflügel und ein Käfer zugeben. Drittens zum Kochen bringen, bis der Trank braun wird. Upsi, pupsi. Ich glaube, da haben wir jetzt gleich ein technisches Problem. Was müssen wir noch haben? Molochauge, Schmetterlingsflügel und ein Käfer. Und dann kochen, bis er braun wird und dann Also ich nehme mal einen Käfer hier. Oh. Ja, du. Ups. Was habe ich jetzt falsch gemacht? Du hast doch gesagt, ein Käfer. Oh, pro Käfer. Ist das eine Spinne? Moloch. Vielleicht müssen wir einfach nach der Reihenfolge gehen. Vielleicht hätte ich zuerst ein Molchauge nehmen sollen. Was ist denn Molchauge? Das Ja, da? wahrscheinlich. Ja, wahrscheinlich. Molchauge, ein Schmetterlingsflügel, das hier. Ja, du hast eh schon verkackt. Ich habe doch einen Käfer reingeschmissen, wo es heute wissen, dass es explizit nach Reihenfolge geht. Wie man die Kessel zurücksetzt. Ah, ja. Ja, können wir ihn jetzt auch nicht zum Kochen gebracht. Sagen wir so. Doch, ich habe doch eingeheizt. Das war also richtig gekocht. Ah, okay. Das Brauen von Tränken ist eine exakte Wissenschaft. Wenn ein Trank explodiert, hast du etwas falsch gemacht. Mit zwei Ach, Feuern nee. bringst du die Kessel zum Sieden. Ah, ich habe alle vier angezündet. Apropos, hast du noch Feuer? Wieso? Die Netze. Ich höre immer noch Spinnen hier. Also das ist der Kochlöffel hier. Rühr mit Kochlöffel um. Lass Was, den Kochlöffel. Hau ab. Ah, auf mir. Also nach weiteren Rezepten Ausschau. Oh. Also Fatzki, wie machen wir jetzt nochmal das Ganze? Jetzt vorerst glaube gar nichts mehr. Ey Fatzki, sag mal, kann ich hier alles einsaugen? Ich glaube, ich mache das besser nicht jetzt. Ich werde es nachher machen am Schluss. Ja. So siehst du bald aus. Will ich nur sagen. Okay, warte mal kurz, wie kann man nochmal zurücksetzen? Gar nicht. Auf der Tür schließen und dann raus, hier, rein. Also kurz, danach müssen wir dreh dich dreimal gegen den Uhrzeigersinn im Kreis. Öffne die Tür erneut. Okay, jetzt müssen wir uns dreimal gegen den Uhrzeigersinn drehen. Also. Mir. 1, 2 und 3. Er ist wieder da. Guck mal, ich kann zaubern. Was? Ach was. Okay, zuerst müssen wir jetzt mal 2 Feuer. Also das stand zum Sieden. Zum Sieden bringen. Also 2 Feuer. Okay, jetzt haben wir es zum Sieden gebracht. Okay. Molchauge. Okay, Molchauge. Hat funktioniert. Soll ich mal auf die Tür gehen und du machst Schmetterlingsflügel. Schmetterlingsflügel. Und ein Käfer. Das ist das, was ich zuerst genommen habe. Der Käfer hier. Okay. Dann umrühren. Zum Kochen bringen, bis der Trank braun wird. Also jetzt muss ich kochen lassen. Ja. Nicht kochen bringen, bis der Trank braun wird. Was nicht, ob umrührt das aus. Zum Kochen. Okay, nein, ich weiß, was ich jetzt machen muss. Wie man den Kessel zurücksetzt. Ah, okay. Verlassen den Raum, schließe die Tür hinter dir, drehe dich dreimal gegen den Uhrzeigerkreis. Ah, okay. Okay, jetzt kocht er. Einen kleinen Pilz zugeben. Wo ist ein Pilz? Ja. Da. Ah, jetzt ist er braun, genau. Kessel stark aufkochen lassen, bis der Trank sich blau färbt. Und dann, wenn blau ist, wenn es sich blau gefärbt hat, dann kräftig rühren, bis der Trank sich orange färbt. Jetzt rühren, bis er orange. Ja, sagst du es einfach. Ich muss jetzt das Ding umdrehen. Das ist ja, rühren, bis er orange wird. Ja, und Trank abfüllen. Ja. Yeah. Wie abfüllen? Ich kann schon. Ah, was machst du jetzt damit? Weiß noch nicht. Vielleicht trinken. Oh. Okay. Achtung, Fatzki, jetzt probieren wir es aus. Staubsauger-Power! Ich glaube, da muss ich für den Hai auch haben. Hey, was soll ich jetzt sagen? Guck dir das Oh, mal an. Chili-Show. Alles weggeputzt hier. Oh oh. Ich glaube, dein Büttel ist voll. Kannst du auch entleeren? Also das Behälter. Ist ja kein Büttel. Okay. Oh, was? Was? Da ist gerade noch eine Spinne freigesetzt. Hey, vielleicht ist deshalb komplett kaputt gewesen. Da ist immer noch eine Spinne irgendwo. Und eine Kassette. Dran, Fatzki. Was? Theodores Geschichte. Kassette gefunden. Oh, ich habe eine Kassette gefunden. Ja, sehe ich. Wollen wir mal reinhören? Okay, warte mal kurz, ich will was ausprobieren. Was war das denn? Ah, der Kessel. Ach, ich liebe es, wenn es explodiert. Das ist ja nur Mannschaftsbericht. Im Dings kann ich nicht reinhören. Okay. Bist du bald Ah, fertig? hinter dir? Oh, du musst noch eine Spinne sehen. Warte mal, da. Ja, Spinne. Wo ist sie? Ja, die stirbt jetzt demnächst. Wie lange sind wir eigentlich jetzt schon wieder an der Demo da? Ich glaube, auch schon wieder zu lange. Also ich meine, Gute Einblick bekommt man, glaube ich. Persönlich fand das letzte Demo besser. Ja. Ah, muss auch irgendwo noch ich was. Munition gefunden für mein Scharfschützengewehr. So, aber zu sicher. Aber ist das einfach trinken oder wie oder was? Trinken, ja. Soll ich? Was ist das? Spinnentrank. Soll ich? Ja. Ich bin eine Spinne! Ey, ich bin's doch, Fatzki! Spinne! Muss ich töten! Hast du verkehrt knicken an da. Ja, wie siehst du, wollen wir. Ah. Ah. Trink du das Zeug mal. Kannst du das Zeug mal trinken? Tschüss. Rache ist Blutwurst! Ja. Ja, wer ist die Gefahr der Spinne? Spinnend. Ja, wie sieht's? Aber warte, kannst du mal den Trank trinken? Ja. Ich will dich mal einsaugen. Ah, ja. Probieren wir es mal aus. Geht das? Nö. Ach, schade. Oh. Bin ins Feuer gelaufen. Ich bin schon wieder normal. Aber trotzdem schade, ich wollte das wirklich ausprobieren, ob du eingesaugt wirst. Oh, nee, nein. Pfui, oh. Nein, au. Ach, Fatzki, du musst es doch nur anschauen. Was hast du getan? Wiederum gar nicht. Ei, ei, ei. Ah. Also, für das es auch wieder nur das Demo ist. Ei, ei, ei. Jetzt kannst du ja das ganze Spiel durchspielen, ey. Ja. Spinnenmorden. Und wie gesagt, wir haben ja noch immer noch die Spinnenjagd, hä? Ja. Da kannst du ja auch fast so lange spielen, bis man. Hab Oh. gewonnen. Und wir sind wieder zurück. Ja, ich hab gewonnen. Ah, ja, aber auch da erstmal die eine Seite von zwei hast ich erledigt. Wenn da eine ganze Seite noch von Quests. Was sind das für Aktivitäten von da oben? Sind wir wieder zurück in die Villa? Ja, und alles resettet. Okay. Interessant. Aber haben wir noch alles behalten? Wir haben auch noch alles behalten. Okay. Okay. Was ist gut, das würde ich da sagen. eigentlich? Ah, das ist der Was? Staubsauger. Ja. Ja, wollen wir noch Spinnenjagd noch schauen und dann. Ich glaub's. Okay, Fatzki, hier ist eine Spinne. Und da ist eine Spinne. Warte. Nein, ich kann nicht. Wieso kann ich das nicht auswählen? Hier ist eine Spinne, hier! Franzi, hier, guck mal, hier bin ich. Ja, ich habe gerade mein Inventar gebraucht. Ah, nein. Aber ich kann jetzt die Sachen da nicht auswählen. Interessanterweise. Was ist jetzt passiert? Ich kann jetzt nicht zuordnen. Ich kann jetzt Staubsaugen und das war's. Mehr kann ich jetzt irgendwie nicht zuordnen. Ich weiß nicht, ob es gebroked ist. Schwere Munition, aha. Okay. Was meinst du, Franzi, machen wir jetzt? Wollen wir jetzt das eigentlich noch spielen? Wir machen mal Spinnenjagd. Wird zu zweit nicht so interessant zum Zeigen. Vielleicht können wir. Aber wir können jederzeit auch zurück zum Schiff. Hat okay angezeigt. Nice. Okay, jetzt machen wir noch kurz eine Spinnenjagd. Ja, und ich habe jetzt Critical Error, ein Fatal Error. Oh, schön. Hallo. Wenn du das Auf jeden Fall kannst du jetzt noch den Code eingeben: U4RF. Nein, Moment. Ich muss jetzt zuerst das Spiel neu starten. Ich glaube, das Ding kann ich auch gerade. Bei mir ist dann. Einen Moment. Öffentlich. Ah, öffentlich. Okay, Zimmerstatus ist öffentlich. Jetzt kannst du. Gut. Hey, vielleicht schaltet sich noch per Zufall noch jemand rein. Okay, Fatzki ist jetzt dran. Okay, wollen wir jetzt die Party starten? Es geht darum, zwei Teams, Kammerjäger gegen Spinnen. Genau. Und es ist natürlich random, wer was ist. Ich bin jetzt zum Beispiel die Spinne. Jawohl, und ich ist dort oben. Also ein Ich kann hier natürlich überall Waffen einsammeln und ich kann mich überall hier verstecken. Also, wer Witch It kennt, das Spiel, dann ist das eigentlich so ziemlich so ähnliche. Oder der Ghostbusters hat ja, glaube ich, ein ähnliches Spiel auch noch rausgebracht gehabt. Spirit. Ah, ja, übrigens, ich gewinne auch das Spiel, falls Fatzki zu viel kaputt macht. Hey, das ist die Küche. Ich bin jetzt mal zuerst am Suchen nach einer Waffe. Oh ja. Radar am besten natürlich, sowas. Haben wir schon herausgefunden. Wow, alles voll Netze. Ah. Ah, ich kann jetzt den Trank brauen. Ja. Was für einen Trank kannst du jetzt brauen? Ja, im gleichen Zimmer, wo wir sind. Wo ist er? Ah, die Netze, ey. Ist das etwas anderes? Ja, doch was. Du hast $500 gefunden? Ja, und na, jetzt eine Bratpfanne. Komm schon, Franzki, finde mich! Also, oh. Ja, wo bin ich, Fatzki? Wo bin ich? Unter, oben? Hm. Was haben wir da? Was ist das denn? Raketenwerfer? Ein Raketenwerfer, was? Ich weiß, wie cool das ist. Ja, vor allem, wenn ich Damage nicht darf machen. Ja, wenn du zu viel Damage machst, dann hast du verloren. Ich schieß mal einfach. Okay. Minus $5? Ich glaube, wenn du pleite bist, oder? Ja, wenn du pleite bist, ja. Irgendein trifft dich. Da musst du mich erstmal finden. Klavier? Nein. Ich habe immer noch kein Radar, das ist mega fies. Ich weiß, wenn du den Radar nicht hast, dann wirst du komplett aufgeschmissen. Nein, aber er lacht, er hat's gesehen. Also muss er in der Nähe sein. Wenn jetzt gerade schon dort. Ja, noch 40 Sekunden, das wird doch nicht. Küche? Der hat man vorher nicht gehabt. Ja, wo bin ich? Folge einfach den Netzen. Ach, du machst die Netze. Du kannst mich überall finden. Du machst die Netze. Ich verstecke mich überhaupt nicht. Ah, vorne. 16 Sekunden, das schaffe ich noch. Ah, wo ist jetzt hin? Nein, nein, nein. Ah, ich habe keine Munition mehr. Haha, Oh. Hab gewonnen. Aber So, das Spiel macht einfach zu zweit, das macht zu zweit einfach wenig Spaß. Ah, jetzt, ja, genau umgekehrt. Es Gut. ist umgekehrt. Perfekt. Und ich kann eben noch nicht starten. Fatzki bekommt noch einen kleinen Vorsprung für 20 Sekunden. Das ist jetzt die Spinnensicht. Aber eben, das muss man schon mehr Spiele sein. Zu zweit macht es wirklich keinen Spaß. Also das zweite ist nicht verschießen in dem Fall, okay. Ich hab gemeint, das schafft nur zum. Aber kannst du überhaupt hochspringen? Also ich habe bei meinem Versuch es gar nicht geschafft. Ich weiß, dass du unten bist. Okay, ich habe die Bratpfanne. Ich habe eine Bratpfanne. Fatzki, jetzt wirst du in die Pfanne gehauen. Oh, was ist das? Raketenwerfer, flott. Ein Safe. Schrotflinte. Versteck verlassen, Netz verschießen, vorspringen. Nee, nee. Aber eben, es gab einmal ein Radar und das war damals beim Hexenkesselzimmer. Das Hier war auf dem klar. Boden. Es ist immer noch dort. Echt jetzt? Hab den Radar. Hab den Radar. Jetzt kann ich Spinnen orten. Jo, genau. Gewonnen! Gewonnen! Ja, okay, das war der Modus Spinnenjagd. Okay, jetzt fängt's wieder. Ey, Ah doch, man kann 1000 doch hoch. Guthaben, weil die $1000 verplempert sind, haben wir Kammerjäger verloren. Aber trotzdem. Hey, Fatzki, wie bist du hier hochgekommen? Da kann ich normal Treppe laufen. Es hat bei mir nicht geklappt. Ich wollte einmal hochlaufen, aber es ging nicht. Aber drüben bist du jetzt also. Man sieht, wenn du das Netz spinnst. Okay. Also bis da. So, es Oh, ging. da ist der Radar. Ich hab den Radar. Jetzt schon. Und ein Hey, Flammenwerfer. ich hab dir mal da was. Hey, hey, ganz ruhig. Hey, nimm das. Hey. Na, oben. Komm schon, nimm das. Nimm es. Ich bitte Geld da für mein Leben. Bitte Geld da. Nein, nimm das Geld. Aber verschone mich. Au, au, au. Er hat übrigens 100 Lebenspunkte. Ja. Was, du bist schon unten. Hey, was denkst du, was ich gemacht habe? Das gleiche wie du. Ich bin runtergesprungen. Boah. Kammerjäger wins. Fatality. Okay. Das ist bis zu 8 Spieler. Dann ist wahrscheinlich 4-4 oder was weiß Okay, ich. das muss ich jetzt mal ausprobieren. Wie kann ich jetzt hoch? Aber ich check. Ich komme die Treppe gar nicht hoch. Absolut gar nichts. Ach so, das sind gar keine Quests an sich, das sind einfach nur. Ich habe immer gemeint, das sind Quests, was ich müsste erledigen. Okay. Okay, jetzt bin ich hier oben. Ja. Da bin ich tatsächlich mal oben angekommen. Yay! Hui! Hey, das war ein geiler Sprung. Aber eben, solange der Fahrzeug kein Radar hat, ist er ziemlich aufgeschmissen. Ja, ich glaube, ich habe immer Pech, ey. Jetzt, Du gehst einfach nicht strategisch vor. Ja, ich kann so irgendwie. Als Jäger bin ich immer schlecht. Auch bei anderen solchen Spielen. Was ist denn da? Ah, Radar. Jetzt hast du ein Radar. Mhm. Bringt mir aber irgendwie auch nichts. Ah, was haben wir da noch? Ah. Ja, ich sehe deine Netze, ja, danke, aber. Boah, ey, was hast du da alles voll gespritzt, ihr? Ist ich wieder oben. Ich habe gar nichts voll gespritzt. Interessante Waffe zumindest jetzt. Okay. Wie der gerade da nützt was, ey. Bei mir nützt es nicht, weil ich so blöd bin. Wo könnte ich wohl unten sein, hä? Hä? Noch Hä? 1 Minute, 5 Sekunden. Ja, Radar bringt bei mir gar nichts, das zeigt gar nichts an. Leute im Wohnzimmer. Ja, ich bin halt schnell am Wegrennen, ne? Was ich mir frage, kann man die Lüftungsschacht dann auch benutzen als Spinne vielleicht sogar? Hört sich, glaube ich, jedes Mal, aber. Das wird ja als wenigstens sogar den Namen anzeigen. Wo bist du jetzt? Naja, wie gesagt, ich als Jäger tauge so gar nichts. Radar bringt einfach auch gar nichts. Boah, der andere, ey. Du hast die Spaß des Lebens, ey. Ja. Ich habe die ganze Zeit oben versteckt. Ha. Aber Radar gar Ich nicht hier anzeigt bin ich. jetzt. Ja, jetzt, ja. Hier bin ich. Okay. Ja, gut. Reicht Das jetzt, dürfte es das reicht gewesen jetzt. Das reicht jetzt, hä? Ah. Also Ja, ich jedenfalls, der Modus ist halt auch noch mit drin. Die, wo Spaß dran haben, viel Spaß damit. Ich glaube, Ja, aber dann zumindest mehr als zwei. ja. Also, wenn man dann zu viert ist und so, ich weiß nicht, ob die Hälfte dann wieder Spinnen ist und so. Aber ich hoffe es einfach mal. Also Kill It With Fire 2, die Demo, hat mich gar nicht so schlecht. Einfach ein bisschen die Waffenauswahl am Anfang ein bisschen mager. Halt, kommt immer mehr dazu. Ich hätte aber gern die Ninja-Sterne Sterne gehabt. Oh. Ja. Aber auch wieder mega große Demo. Ja, ich weiß auch nicht, wieso. Was kann man da alles machen? Was kann man denn im Hauptspiel denn noch überhaupt noch was machen? Ja, du weißt doch, es sind ja sechs Dimensionen, also fünf Dimensionen angegeben. Wahrscheinlich werden alle Dimensionen freigeschaltet, nach und nach. Ja, voll. Und dann wahrscheinlich auch alle Waffen und so. Aber persönlich, was haben wir zuletzt gespielt? Das andere? Spinnenjagd oder was du meinst? Nein, das andere, wo wir gestern gespielt haben. Ach so, Labor, irgendwas. Also das hat mir persönlich besser gefallen. Ja, bis jetzt schon. Sorry für den Vergleich von den zwei Spielen, aber das kann man natürlich jetzt Kann nicht man auch nicht vergleichen. vergleichen. Ja, ich weiß, ich weiß, ich weiß. Aber jetzt so persönlich hat mir jetzt gestern besser gefallen von der Monsterjagd. Das werden wir auch sicher mal offscreen, aber auch mal versuchen zu spielen, aber auch Also richtig zu spielen. Ja, voll. Nicht wahr, Fatzki? Mach nicht wieder das Sofa kaputt. Ich warn dich. Aber Vielleicht. sonst, eben Kill It With Fire 2. Also ich finde es jetzt interessant, einfach so, dass man verschiedene Möglichkeiten hat, in verschiedene Gebäude und auszureißen und alles. So in verschiedenen Elementen. Also, ich weiß ja nicht, was da noch alles kommt. Ich weiß ja nicht, ob es im ersten, ich habe das erste Teil eben nie gespielt. Ich Ja, weiß nicht, nicht, nein. ob das zum Beispiel eine Formwandlung Spinnen. Wahrscheinlich gab das noch gar nicht, oder? Ich glaube, das Prinzip ist, glaub, gleich mit den Spielen, kann ich mir vorstellen. Aber ich frage mich, dann muss ich ja fast der erste Teil, ich wollte jetzt nicht schon schlecht reden, ich weiß es ja nicht, aber fast mager gewesen sein vielleicht. Weil da ist jetzt, hätte einiges sicher. Aber wie gesagt, ich kann mich auch voll täuschen, aber Und eben das Thema mit den Spinnenjagd, das hat mir persönlich gefällt mir das sehr gut. Dir eben ja nicht. Du bist ja da ganz schön drunter gekommen. Ah, und die, die jetzt die ganze Zeit die Augen zugehört haben und nur es als Podcast gelost haben, die können jetzt die Augen wieder aufmachen, weil es ist jetzt vorbei mit den Spinnen. Du hast vergessen, ich hatte den Radar. Ich weiß, wie ich das Spiel beschlagen kann. Ja, wie gesagt, ich weiß nicht, auch andere Spiele, so ja, Jäger, also bei mir hat der Radar einfach gar nicht angezeigt, irgendwie. Weil ich immer auf einer anderen Ebene war. Aber ich bin ja auch nachher noch offen und trotzdem. Aber du musst mir doch unbedingt mal zeigen, wie du da hochgekommen bist, ganz normal, weil bei mir, ich muss immer hochspringen. Naja, normal irgendwie Treppe hoch gerannt irgendwie. Ja, ist bei mir nicht gemacht. Gar nicht. Musste immer hochspringen, ging gar nicht. Ja, wie gesagt, auch das ist noch eine Demo-Version, wird vielleicht auch noch irgendwie etwas gefixt oder was. Auf jeden Fall habe ich dich ganz, ganz schön meine Fäden gehabt am Schluss. Ja. Bist du da wirklich meine Spinnennetze reingelaufen? Ja, ich muss ja dann irgendwo dann fast vorbei. Also man kann sich gut, glaub, so platzieren, dass die Jäger fast gar keine Chance haben. Weil theoretisch kannst du ja jeden Durchgang so etwas reinstecken, so wenn sie automatisch verlangsamt und dann im Korridor, wo sie gar nicht mehr ausweichen können, müssen sie auch durch die Spinnennetze. Ja, voll. Das ist ja ein bisschen. Am Schluss hast du gedacht, du versteckst dich wohl einmal Spinne, also gleich meine Panzerfaust. Ja. Unterschätze niemals eine Panzerfaust gegen eine Spinne. Genau. Auf jeden Fall, ich würde sagen, also ich persönlich werde es wahrscheinlich nicht spielen. Ja, also bin ein bisschen angefixt, so für die Kampagne macht, kann Laune machen. Also ist ein bisschen trotzdem eintönig, weil es halt jetzt, blöd gesagt, nur Spinnen sind, auch wenn es verschiedene Spinnenarten sind. Ja, besonders das Einzige, was mich würde interessieren, wie groß denn die großen Spinnen sind. Ja. Bossgegner vielleicht, sowas. Ja, das wäre sicher mal auch etwas Interessantes, aber ansonsten war es recht mager. Ja, also ich glaube, das Gameplay, also wenn man es einmal gespielt hat, ich meine, wenn es nicht gerade unbedingt mehr Herausforderungen gibt und so. Ja, also mit dem Demo, man kann sich mega schon mal ausgeben, so, es macht schon Spaß. Und für den ersten Moment reicht es mir sogar fast ein bisschen. Ich so, ja, hey, das, was ich jetzt gesehen habe. Ein bisschen würde ich jetzt noch ein bisschen die nächsten Zimmer oder so noch gerne erkunden oder sowas. Aber es stimmt schon, das Demo macht schon Bock auf mehr und doch so, ja, auch wieder, ja, allein würde ich sich nicht spielen. Mit einer guten Gruppe oder so, die Kampagne kannst du auch bis zu sechs oder acht spielen, oder? Keine Ahnung, es ist Koop angegeben, aber ich weiß nicht, wie viele. Ja, okay. Theoretisch, wenn ich richtig gesehen habe, gibt's ja verschiedene Spawnpunkte und vielleicht maximal zu viert kann man es spielen. Gut möglich. Ja, also eben für so eine Gruppe, was Kollegen haben oder sonst irgendwie so etwas wollen spielen, nur zu. Also ich kann es empfehlen, aber wie gesagt, ich kann jetzt auch nicht das Umfeld und wenn wir jetzt zusammen jetzt das nicht unbedingt spielen, ist es jetzt nicht das Spiel für mich. Da muss ich auch zugeben. Für mich ist auch nicht gerade, ich meine, es macht vielleicht gelegentlich mal Spaß, so Spinnen zu töten ab und zu, aber nein. Ah ja, Preis ist ja natürlich jetzt auch bei uns unklar. Wer das erste Teil kennt, wird es wahrscheinlich im gleichen Preissegment sein und vielleicht ja auf Meinst du? das Angebot warten und dann kann man sich gerne mal zuschlagen, aber zuschlagen, ja. Aber eben, Großen und Ganzen, für diejenigen, die gerne Spinnen töten möchten und alles, können sie problemlos zugreifen. Es macht Spaß. Auch die Spinnenjagd, aber da müsste eben mehr sein als nur zu zweit. Ansonsten ist der gute Fatzki auf verlorenen Posten gewesen. Ich kann sowas echt nicht. Aber ansonsten, es macht jedenfalls Spaß. Also zumindest hat es für mich Spaß gemacht, die Spinnenjagd. Kampagne so lala. Ich meine, die Spinnen suchen, also hauptsächlich suchen und alles und dann eben die Nebenquests, eben in einem bestimmten Raum einen Handels zu suchen. Na, ich weiß auch nicht. Ja, Irgendwann nicht dumm. Frustriert das ja eigentlich irgendjemand. Oder das nicht? Ich glaube, es ist jetzt auch so zum Zuschauen sehr langweilig gewesen, weil es halt auch irgendwie die also nur Handel suchen oder sonst etwas. Es ist jetzt nicht so mega unterhaltsam, ja, verstehe ich. Aber zum Spielen, doch, geht so. Ein bisschen etwas daneben machen, zum Freischalten, wieder etwas Neues. Aber dann, ich bin auch irgendwie immer gewollt gewesen, so, aha, der nächste Raum ist frei, komm, wir gehen in den nächsten Raum. Dabei hast du noch 10 Quests im vorhergehenden Raum gar nicht gemacht gehabt. Muss man sich so ein bisschen, also deshalb bin ich auch teilweise so ein bisschen wieder zurück, die Handel wirklich noch suchen. Und man muss sich schon ein bisschen auch an der eigenen Nase ein bisschen nehmen, damit man so, ja komm, wir machen jetzt wirklich einen Raum nach dem anderen mal fertig, je nachdem, wenn es überhaupt funktioniert oder das Spiel zulässt. Aber es ist ja mehrheitlich wirklich jeder Raum seine abgeschlossene Questreihe oder Quests gewesen. Und also. So, nicht mehr lang schnurren, kaufen einen. Ja, also kauft es, wenn ihr es wollt. Also wir geben definitiv auch eine Kaufempfehlung, definitiv, das sage ich. Auch wenn ich selber das nicht spielen würde. Weil eben schlecht ist nicht. Es kann Spaß machen, aber eben für diejenigen, die es auch wirklich wollen. Also, was meinst du, Fatzki? Machen wir Schluss? Machen wir Schluss damit, ja. Ja, also du wolltest dir gerade eine Step-Nummer vorbringen, oder? Als Abschluss. Step, bitte Step. Nein, einfach nur Ciao, Paui sagen. Ah, ich dachte, das wolltest du was vorsteppen. Okay, gut. Dann sag ich auch langsam Cheerio until to my next video. Jawohl. Bis zur neue Folge von Demon Day. Und Fatzki, was bringst du jetzt auf den Kanal? Ja, jedenfalls nur vorher, vergesst nicht zu liken, zu abonnieren und Daumen nach oben da zu lassen. Ein Kommentar dürft ihr auch noch bringen. Alternativ könnt ihr auch 5 € spenden, dass wir endlich mal gute Spiele spielen, anstelle von nur billige Demos. Ja, genau. Ja, bei mir wird es wahrscheinlich Cat Quest im nächsten Mal auf den Oh, Cat Quest. Miau. Kanal geben. Ja. Der erste Teil noch. Der zweite wird vielleicht dann mal irgendwann mit Paui zusammen sein. Und dann kommt ja noch der dritte Teil. Oh je. Oh, der dritte Teil kommt auch dieses Jahr noch raus. Genau. Ist auch schon eine Demo? Demo weiß ich nicht. Nein, ich glaube nicht. Müssen wir mal schauen, sonst kann ich da auch eine Demo-Version mal raushauen. Aber momentan habe ich noch zwei andere Spiele, die ich noch spielen muss als Demo. Darunter, das sind auch zwei lange Spiele. Also ich weiß jetzt auch nicht. Am Anfang habe ich immer so kurze Spiele erwischt, deshalb erwische ich nur noch so lange. Ja, das ist krass. Also für das es Demos sind, mega krass, wie viel Inhalt das schon bietet. Ja, besonders das eine ist ein Horror-Survival-Spiel mit Aliens. Und das andere ist ein Metroidvania Side-Scroller, das aber auch Elementen drin hat von Hades und von Spiritfarer. Oh wow. Ja. Ich Beides kann sonst gute Spiele. nachher schicken den Link. Ja. Wir quatschen wieder zu viel. Wir haben eigentlich schon eben, also Tschüss gut. gesagt. Also tschüss, ciao, arrivederci. Und nun schaltet ab. Ja, könnt Raus, endlich spielen, raus in die hier. Natur. Genau. Ciao zusammen. Ciao.